Hallo ihr Lieben und auch dieses Jahr wieder herzlich willkommen zu einem neuen Griechenland-Video. Wie ihr schon sehen könnt, wir sind wieder auf Reisen und zwar in Griechenland. So wie letztes Jahr, um genommen zu sein, in Katerinoskala. Und genau, wir nehmen euch dieses Jahr auch wieder mit auf unseren schönen Griechenland-Urlaub. Dieses Jahr haben wir ganz verschiedene Sachen vor und zwar möchten wir gerne Thessaloniki sehen oder auch auf den Olymp. Wir haben aber auch Verwandte hier, die uns ein bisschen rumführen werden und uns schöne Plätze von Katerini und Thessaloniki zeigen. Ich bin richtig gespannt und nehme euch auf jeden Fall wieder mit auf unsere Reise. Ich wünsche euch jetzt schon mal viel, viel Spaß beim Zuschauen und ich würde mal sagen, let's go mit dem Griechenland-Urlaub. Ich wünsche euch jetzt schon mal viel, viel Spaß mit dem Griechenland-Urlaub. So, wir haben jetzt den ersten Tag. Wir sind ja gestern Abend angekommen um, glaube ich, 21 Uhr. Haben dann eigentlich nur noch was gegessen und heute möchten wir uns auf zu Lidl machen. Der ist nämlich drüben in Paralia und da werden wir nachher mit dem Bus hinfahren, erstmal unsere Einkäufe tätigen und danach was frühstücken und uns erstmal ans Meer legen. Wir sind ja jetzt auf jeden Fall. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Wir werden jetzt gleich abgeholt von Bekannten und werden dann zum Olymp fahren. Und zwar dort unten in die Nähe des Olymp. Ich habe gehört, da soll es einen richtig schönen Strand geben und ich bin mal gespannt, wie es da sonst noch so aussieht. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Ich kann es wirklich nur weiterempfehlen. Es waren wirklich atemberaumende Bilder, man konnte es gar nicht festhalten, weil es so schön war. In the kitchen cooking up, got your own bread. Heart full of equity or an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. Already passed, you don't need no approval. Good everywhere, don't worry about no refusal. Second to none, you got the upper hand now. Don't need a sponsor, no, you're the bread now. You're my rock, my Colorado. Got that ring, just like Toronto. Love you now, let them out tomorrow. That's how I feel. Act like you know that you are. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shout out to you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen cooking up, got your own bread. Heart full of equity or an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. No cap, no pretending, you don't need mentions. Got them singles, they don't wanna be independent. Tell them I'm out of your business, we in our feelings. It's 50, 50 percentage, attention, we need commitment. We gotta both admit it, it's funny, we both listen. It's a blessing, cause we both get it. You're the best thing, and I don't need a witness. I'ma find me a ring and pray, it's perfect, fit it. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shout out to you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen cooking up, got your own bread. Heart full of equity or an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. That's all I plan to do. Ooh, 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 ooh Vielen Dank.